Guten Morgen, wir sind in Berlin. Hallo Berlin, was geht? Wir sind jetzt im Hotel angekommen und wir gehen jetzt ins Hotel. Und sagen euch den ersten Eindruck. Tschüss. Oh, das sind ja wir. Hallo. Oh, gar nicht gesehen. Das schmeckt so ein bisschen speziell. Oha. LOL. LOL. Oh mein Gott. Was hat mit der oben pennen? Du pennst da. Den Lino hätten wir mitnehmen können. Ja. Können wir kurz festhalten, einfach alles ist voller Schnür. Da eine Wäschleine, da eine ganz grosse Wäschleine, sogar die WC hat eine Wäschleine. Wie sieht der Duschkopf aus? Das ist normal. Oh, ups. So, gehen wir die Stege auf, ich will schauen, was da oben für das Bett hat. Nice Aussicht schon. Oh mein Gott. So, warte, Betttest, Betttest. Bist du ready? Was machst du jetzt da? Was machst du eigentlich da? Du musst nicht deinen Arsch zeigen. Mann, Blättler. Was für Blättler? Was machst du eigentlich da? 3, 2, 1. Oh, ich bin ausgerutscht. Oh, schon verdammt hart. Ich habe mir fast den Nacken gebrochen, so auf die Küsse drauf. Oh shit. Oh weh. Can, kannst du mal dort reinliegen? Nein, Bro, schau mal, an was das angemacht ist. Ich will nicht das ganze Zimmer in den ersten 5 Minuten, wo wir da sind, schon komplett auseinandergenommen haben. Oh, ich will das Wäsche auseinandernehmen. Ich will dich Wäsche auseinandernehmen. Guten Morgen, ich glaube, ich habe das noch nicht erzählt, aber der Can und ich haben uns gegenseitig einen Adventskalender gemacht. Und den machen wir jetzt auf. Toll. Yeah. Könnt ihr schnell in die Kommentare schreiben, wer den schöneren Adventskalender gemacht hat? Das ist der Nati, das ist der, den ich für die Nati gemacht habe. Es braucht, glaube ich, nichts. Kein Kommentar. Da. Was denkst du, ist da rein? Gummigärli. Bubi! Cool, jetzt bin ich dran. Ohrenringe! Monde. Yeah. Für mein Mondgesicht. Yeah! Jeden zweiten Tag ist Bueno drin. Es ist wirklich jeden zweiten Tag Bueno drin. Wirklich? Ich glaube schon, etwa so ungefähr. Das war nicht mal ein Joke gewesen. Das ist nicht mal ein Joke. Und jetzt sagen wir noch mal, wer den besseren Kalender hat. Alter, haben schon mal so ein Ästhetik zum Morgen gesehen. So sieht es aus, wenn der Can und ich shoppen gehen. Er trägt meine Kleider. Aber ey, du bist ein guter Freund, danke. Ich spüre die Musik, die da läuft. So ein NPC, Alter. Alter, kannst du mal den Laden heben da? Ob wir gerade 2 Stunden im Urban Outfitters waren? Auf jeden Fall nicht wegen mir. Wir haben ein bisschen geshoppt. Wow. Haben wir coole Sachen gefunden. Okay, nicht. So, wir gehen jetzt ins Hotel. Jetzt geht's in den Western Salon. Oh mein Gott! So, stehen wir zu dem Schaf. Ich kann einfach mal. Jetzt hat sie mich einfach stehen lassen beim Schaf streicheln. Du hast immer lange gebraucht, bis ich es checke. Nein, ich habe einfach gefunden, ich muss jetzt noch ein bisschen weiter streicheln, wenn ich schon mal angefangen habe. Nein, Bro! Nein, Bro! Deine schmeckt wirklich einfach immer so komisch. Guten Morgen! Guten Morgen! Also schau mal, es ist wirklich so riesige Ohrringe, Augenringe. Ich bin tot, wir gehen jetzt heim. Ich bin jetzt 2 Stunden in der Schweiz, dann geht es schon wieder nach Lyon, weil ich meine Friends treffen gehe. Ich muss jetzt aufhören vloggen, meine Hand stirbt gerade ab, weil es fucking kalt ist. ASMR. Ich wusste gar nicht, dass du so chill bist. Danke mal. Au. Oh, voll in die Fresse.